Du hattest ja wenigstens noch verschiedene Schamhaare, selbst die sahen bei mir alle gleich aus. Ich hatte weder mal extrem blond noch rot oder irgendwas, es war immer gleich. Und dann am Ende gab es gar keine Schamhaare mehr, das sah auch bei jeder gleich aus. Achso, ich dachte, als du schon im Altenheim angekommen bist, als du deine Liebe für ältere Damen entdeckt hast.